alles gebraucht, ja. Ja, guck. Also das ist hier erst aus der Türkei und hier ist ein bisschen kälter als in der Türkei. Also, hallo, ich suche mal. Ja. Sollen wir gleich einen dünneren Würm essen? Ja, also immer wenn er traurig ist, weil es hier so kalt ist, muss ich irgendwie so sagen, Iskender, Falafel, dünner Dürüm, dann wird er immer für einen Moment wieder ein bisschen glücklicher. Ja, oder? Der beste Freund. Beste Freund, Ja, bitte. Also, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt, Fischen gegen rechts.